Moin ihr Spackos, hier kommen heute nicht die Witze des Tages, sondern ein Lied zum Geburtstag, das mich für einen guten Freund singen möchte. Weil heute dein Geburtstag ist, da hab ich mir gedacht, ich singe dir ein schönes Lied, weil dir das Freude macht. Sogar ein bunter Blumenstrauß schmeckt heute deinen Tisch. Und wenn du ihn ins Wasser stellst, dann bleibt er lange frisch. Und wenn du einen Kuchen hast, so groß wie'n Mühlenstein, und ein paar Bierchen noch dazu, dann lad uns alle ein. So, alles Gute zum Geburtstag, wir sehen uns und Prost! ... ... ...